Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V11. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V11 komische Geräusche macht, ist das ein Zeichen, dass etwas nicht stimmt. Oftmals liegt es an einem defekten Motor oder an verstopften Teilen. Ignorierst du das Problem, kann es zu größeren Schäden führen, die die Reparatur teurer machen. Um das Problem zu beheben, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Flachschlitzschraubendreher, eine Zange und eventuell einen neuen Motor, falls dieser defekt ist. Zuerst musst du deinen Dyson V11 sicher öffnen. Achte darauf, dass der Staubsauger vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben an der Unterseite des Geräts. Sei vorsichtig, wenn du das Gehäuse abhebst, um keine der inneren Komponenten zu beschädigen. Der Motor ist meist in der Mitte des Gerätes verbaut. Suche nach dem Motor, indem du die Kabel und anderen Teile vorsichtig zur Seite schiebst. Wenn du den Motor gefunden hast, musst du die Schrauben, die ihn halten, mit dem Kreuzschlitzschraubendreher lösen. Achte darauf, die Schrauben nicht zu verlieren. Sobald die Schrauben entfernt sind, ziehe den Motor vorsichtig heraus. Dabei kann es hilfreich sein, die Zange zu benutzen, um einen besseren Halt zu bekommen. Wenn der Motor beschädigt ist, ersetze ihn durch den neuen Motor und setze ihn in umgekehrter Reihenfolge ein. Achte darauf, alle Kabel wieder richtig anzuschließen und die Schrauben festzuziehen, aber übertreibe es nicht, um das Material nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, schalte das Gerät ein und überprüfe, ob die komischen Geräusche verschwunden sind. Wenn du sicherstellen willst, dass so etwas nicht wieder passiert, solltest du deinen Dyson regelmäßig reinigen und den Filter sowie die Bürsten kontrollieren. So bleibt dein Gerät in einem einwandfreien Zustand. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.